Viele unerfolgreiche Menschen, die sagen halt, ja, für mich liegt das in dem Leben nicht drin oder was will ich schon können verändern oder so und so und so und sagen halt damit eigentlich, es ist für sie nicht möglich. Und ich glaube, ein erfolgreicher Mensch denkt nicht den ganzen Tag, ich kann das nicht, sondern der weiß, dass er das kann, und er glaubt an sich. Und viele glauben halt nicht an sich. Glauben nicht daran, dass es eine Möglichkeit in ihrem Leben könnte sein. Es gibt das Gesetz der, wie hat das jetzt geheißen? Gesetz der Möglichkeiten. Ich weiß, das ist völlig falsch, aber das hat auch jemand gesagt, eigentlich alles, was in dieser Welt schon mal passiert ist, ist eine Möglichkeit, dass du das auch kannst erreichen. Weil es hat ja jemand erreicht. Die Möglichkeit besteht. Und das ist ja das Interessante, obwohl die Möglichkeit besteht, nehmen sich Menschen aus dieser Gleichung raus und sagen, für mich nicht. Und ja, dann wird das wahrscheinlich nicht der Fall sein, weil der Glaubenssatz oder die innere Haltung, die Annahme, die sagt, die wird deine Welt wieder dazu drehen. Du wirst die Optionen nicht mehr, gar nicht wahrnehmen, dass es in die Richtung könnte gehen. Ja, du wirst wieder Bestätigung bekommen, dass das für dich nicht möglich ist. Und ich habe fünf Grundaffirmationen, die habe ich auch vom Wachau, von Marcel. Die fünf Grundaffirmationen ist eigentlich, es ist möglich, es ist einfach, alles passiert für mich, ich werde jeden Tag in jeder Hinsicht besser und besser und ich bin der Beste, danke Gott, dass ich bin, wer ich bin. Und das ist jetzt interessant, eben, wenn du dir überhaupt mal die Möglichkeit zulässt, es ist möglich, kann auch etwas überhaupt geschehen. Und wenn das geschieht und du sagst, es ist einfach, kann es auch einfach geschehen. Nicht nur die Harten kommen in den Garten. Es gibt Menschen, die kommen Sachen mit dem über. Aber ich glaube, das sind nicht die, die jeden Tag denken, das ist nicht möglich. Es ist nicht möglich. Genau, und ich werde jeden Tag in jeder Hinsicht besser und besser. Sagt eigentlich auch, dass du in einem stätischen Wachstum bist und immer besser wirst mit deinen Tools. Und dann eben noch auch mal bedanken, dass man so ist, wie man ist. Oder auch mal ein bisschen Wertschätzung, mal Dankbarkeit sich selber gegenüber. Oder mal auf die Schulter klopfen. Und das sind eigentlich so Grundaffirmationen neben Everything is always working out for me. Das sind eigentlich die sechs Sachen, die ich aktuell in meinem Leben aktiv lese und versuche, mich auch in die Gefühle hineinzugeben, weil das lässt den Raum offen, dass auch etwas kommen kann. Eben, und Fragen stellen, weil wenn du eine Frage stellst, kommt eine Antwort, oder? Und ja, wenn du dich fragst, wie möchte ich sein, wenn ich am Ziel bin, dann kommt automatisch eine Antwort, oder? Und die Antwort versuchen nicht schlecht zu reden, nicht es ist nicht möglich, sondern wirklich zulassen, dass das eine Möglichkeit ist. Weil ja, oftmals haben wir schon Wünsche, oder der Mensch hat schon Wünsche. Er weiß vielleicht irgendwie durch schon, was er will eigentlich, aber es ist halt einfach nicht möglich. Und dann ist es halt nicht möglich, aber wenn man die Option offen lässt und vor allem, wenn man sich fragt, so ja, wie würde ich mich fühlen, wenn mein Wunsch bereits erfüllt wäre, dann hat man eigentlich ein Wunschgefühl, oder? Man hat und kann in dem Gefühl dann bleiben. Und wenn man in dem Gefühl bleibt, kommen mehr Ereignisse aus dieser Frequenz, wie aus der Frequenz, es ist nicht möglich, dann Bestätigung bekommen, dass es nicht möglich ist, ziehst du oder nimmst viel mehr Sachen wahr, wenn du in dieser Frequenz bist, wo du würdest sein, oder in dem Gefühl, wo du würdest sein, wenn du das Ziel bereits erreicht hast. Dann kommen die Möglichkeiten auf dich zu. Dann nimmst du andere Sachen wahr. Du stellst dich auf eine andere Frequenz und bist dann mit den anderen Frequenzen in Interaktion. In der nicht möglich Interaktion, in dem nicht möglich Gefühl kann der möglich nicht sein. Das heißt, du musst dich in das Gefühl sein für möglich, dass du überhaupt dort kommst, wo du willst. Sonst geht das nicht. Oder? Und das ist mega spannend, dass wir uns eigentlich einfach können auf eine Frequenz einstimmen. Und das heißt ja auch, dich einstimmen. Oder du stimmst dich wie eine Gitarre. Du musst dich wie eine Gitarre für die richtige Töne stimmen, damit du das hast oder bekommst, anziehst, was du dir wünschst. Du musst dich auf die Frequenz einstimmen.